Alles liegt auf dem Ohr. Es ist alles so ruhig, so stiller als den Tag nach der Sintblut. So lassen Sie mir frei. Einen nicht so hitzig. Ich muss erst das Signal geben. Was hindert dich denn? Mach fort! Bei Ebenrechter. Schlag zwölfer. Geben Sie wohl acht, dass wir nicht überrascht werden. Zart hören wir nicht. Die Herzhaftigkeit. Wer keine hat, schafft sich mit aller Mühe, Keine Ahnung, dass mein Herz schlägt. Mein Papa muss ein Angsthase gewesen sein. Nun, so sei es denn gewagt. In Mullenland gefangen war Ein Mädel hübsch und fein Sah rot und weiß, war schwarz vom Haar. Seuf Tag und Nacht und weinte gar. Wollt gerne löse sein. Wollt gerne löse sein. Da kam aus fernem Land daher Ein junger Rittersmann Den jammerte das Mädchen sehr. Ja, früher war ich Kopf und Ehr, Wenn ich sie retten kann. Wenn ich sie retten kann. Oh, geht alles gut. Es rührt sich noch nichts. Ah, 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 ah. Mach ein Ende, Petrillo. An mir liegt es nicht, dass Sie sich noch nicht zeigen. Entweder schlafen Sie fester als jemand Oder der Wasser. Wir wollen es weiter besuchen. Bleiben Sie nur auf Ihrem Posten. Das Signal Ich komm zu dir in finstren Nacht Lass Liebchen kusch mich ein Ich fürchte wegen Schloss noch acht Und mit der Nacht sollst du erlöset sein Sollst du erlöset sein Geld hat getan Fluchts höchste Stahn Der tapfere Ritter da Sonnt reicht sie in die weiche Hand Frün an die leere Zelle fahrt Fort war sie, Hoxasar Fort war sie, Hoxasar Konstanze, Konstanze, hier bin ich Konstanze, hier bin ich Was das für ein absurdes Spektakel macht Oh je, der Anfang ist einmal gemacht Jetzt ist nicht mehr aufzuhalten Konstanze, null Nun, hol der Engel Nun, hab ich dich wieder Ganz wieder Wir sollen es werden können Nur fort, nicht geplaudert Bläutchen, Bläutchen Mach auf, um Himmels Willen Schaudre nicht Konstanze, Konstanze, Konstanze Sieh, dumm Deut, was ist denn das? Das sind diebe oder Mörder? Wir sind verloren Zurück, nur zurück Zieh da Nun, du Spitzbube, du wirst mir nicht entkommen Rüdechen, Rüdechen Wirst du auch Spaß verstehen? Ich wollte dir dein Weibchen nur ein wenig spazieren führen Weil du heute dazu nicht aufgelegt bist Du weißt schon, wegen des Zuchenweins Glaubst du mich so zu betäuben, hä? Dein Kopf muss herunter, so wahrlich ein Muselmann bin Ja, das ist mir so Ja, ja Ja Und der Herr Baumeister Hatte er auch spazieren gehen wollen? Hatte ich heute morgen nichts verrecht, dass ich dich nicht in den Palassen liest? Jetzt wird der Wasserseemix fauberes Genichte an sich hatten Lasst, lasst hören, ob mit euch ein vernünftig Wort zu sprechen ist Hier ist Geld, es ist euer und noch zweimal so viel Lasst uns los Eure Geld brauchen wir nicht Das bekommen wir ohnehin Eure Köpfe wollen wir haben Habt doch Erbarmen Um nichts in der Welt Auf diesen Augenblick Hab ich lange gewartet